Hey, wie geht's euch? Topoke? Das ist die Vicky. Hi. Und das ist die Sophie. Yes. Und wir lernen heute was gemeinsam, also gemeinsam was singen. Habt ihr schon einmal gewerbt vorher? Nein, eigentlich nicht. Nein? Aber ihr singt richtig gehört? Ja. Und was zum Beispiel? Die Shakira nachsingen. Unter der Dusche. In welcher Klasse seid ihr? Drittes Gymnasium. Drittes Gymnasium? Ebenfalls. Drittes Gymnasium. Und wart ihr schon mal in Afrika? Nein. Nein? Wo wart ihr schon mal? Spanien. USA? Kroatien. Kroatien? Na super. Na ja, also das hier ist die ugandische Fahne. Ja. Und diese Aktion gilt nicht nur Afrika, nicht nur Uganda, sondern ebenfalls Lateinamerika, glaube ich. Und was noch? Asien? Ja. Also wie gesagt, es ist eine Aktion, die für die ganze Welt gilt. Also es werden Projekte geholfen auf der ganzen Welt. Schwerpunkt ist heuer, glaube ich, Uganda. Bitte mich zu korrigieren, falls es nicht stimmt. Und zusammen mit Sophie und Vicky hier werden wir was Bombiges auf die Beine stellen. Und wir wollen natürlich hoffen, dass diese Aktion ein Erfolg wird. Und dass wir aber diese Aktion auch nicht ewig brauchen. Dass irgendwann einmal die Welt und die Menschen so weit sind, dass sie sich selbst erhalten können und einfach ein gerechteres Leben leben können. So wie wir hier in Österreich, oder? Ja. Ja? Ja. Ja. Ja, dann wollen wir loslegen. Martin, bist du bereit? Jo. Sternsinger. Wir zeigen, was so manche nicht sehen. Wir rufen nach, es ist nichts, was geschehen. Was uns hier nicht gefällt. Und darum sammeln wir euer Geld. Wir wollen Gerechtigkeit. Für alle Menschen, die es abendet. Sternsinger. They're singing for a better world. Here and there and everywhere. Sternsinger. Yeah. Wir zeigen, was so manche nicht sehen. Wir rufen aus, es ist nichts, was geschehen. Was uns hier nicht gefällt. Und darum sammeln wir euer Geld. Wir wollen Gerechtigkeit. Für alle Menschen dieser Welt. Sternsingen. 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 Eins, zwei. Sternsingen. Eins, zwei. Sternsingen. Eins, zwei. Sternsingen. Letztes Mal. Sternsingen. Käse, Käse, Käse.